Deutsch lernen durch Hören. Streit mit dem Vermieter. Es ist Anfang Dezember und Cornelia friert in ihrer Wohnung. Zumindest im Schlafzimmer. Denn ihre Heizung ist kaputt. Und ihr Vermieter weigert sich, den Heizkörper zu reparieren oder auszutauschen. Als sie vor 2 Wochen versucht hatte, die Heizung aufzudrehen, bemerkte sie, dass sie im Schlafzimmer nicht funktionierte. Ihr Schlafzimmer ist ein großes Zimmer und daher ist es umso schwerer, die Kälte draußen zu halten. Cornelia hat ihren Vermieter bereits angerufen, kurz nachdem sie den Schaden bemerkt hatte. Ihr Vermieter meinte daraufhin, dass er sich schnellstmöglich darum kümmern würde. Das war vor 2 Wochen und bis jetzt hat sich nichts geändert. Sie versuchte mehrmals, ihren Vermieter telefonisch zu erreichen. Vergebens. Auch auf ihre E-Mails hat sie keine Antwort erhalten. Cornelia schläft zurzeit mit Pullover, dicken Socken und 2 Decken, da es so kalt in ihrem Zimmer ist. Nun fängt sie auch an, sich krank zu fühlen. Cornelia ist wütend. Sie ruft ihren Vermieter nochmals an und spricht ihm eine Nachricht auf die Mailbox, in der sie mit einer Klage droht. Als sie auch darauf keine Antwort bekommt, macht sie sich auf den Weg zu ihrem Anwalt. Einen Tag später will Cornelia ihren Vermieter besuchen. Dort angekommen, klopft sie laut an der Tür. Er macht die Tür auf und schaut ihr verwirrt ins Gesicht. Sie hat die Nase voll. Cornelia nimmt den Brief ihres Anwalts aus der Tasche, drückt ihn ihrem Vermieter in die Hand und dreht sich um. Mit lauten Schritten verlässt sie das Gebäude und fährt nach Hause. Am nächsten Tag hat sie einen Anruf ihres Vermieters erhalten. Er hat sich entschuldigt. Und einen Tag später sind Arbeiter vorbeigekommen, die die Heizung reparieren. Strom sparen im Haushalt. Tom ist ein Profi beim Stromsparen. Er macht das aus 2 Gründen. Einerseits, weil er auf die Umwelt achtet. Andererseits, weil er nicht zu viel Geld ausgeben möchte. An einem normalen Tag steckt er immer alle Geräte aus. Dann verbraucht der Fernseher keinen Strom, wenn er nicht eingeschaltet ist. Außerdem wäscht Tom seine Wäsche immer bei niedriger Temperatur. Die meisten Sachen werden bei 30 oder 40 Grad sauber. Er wäscht nur 2-mal im Monat seine Unterwäsche und Bettwäsche mit 60 Grad. Aber auch in der Küche achtet er auf seinen Stromverbrauch. Beim Kochen gibt er immer einen Deckel auf den Topf. Dann braucht er nur wenig Hitze, damit das Wasser kocht. Man spart Energie. Wenn er nur Wasser kochen möchte, dann macht er das mit dem Wasserkocher. Das geht schneller und braucht deswegen weniger Strom. Beim Geschirrspüler passt Tom auch auf. Er hat es am Anfang auch nicht geglaubt. Wenn man das Geschirr mit der Hand abwäscht, braucht man mehr Energie. Der Geschirrspüler muss aber unbedingt voll sein. Heute ist außerdem ein besonderer Tag. Tom bekommt einen neuen Kühlschrank. Der Kühlschrank, der jetzt in seiner Küche steht, ist schon alt. Alte Geräte brauchen oft viel Strom. Deswegen hat er einen neuen Kühlschrank gekauft. Er hat das Gütesiegel A+++. Das bedeutet, dass das Gerät besonders wenig Strom verbraucht. Tom kann nicht mehr warten. Bald wird seine Stromrechnung so billig sein wie noch nie. Heute ist es unter 0 Grad. Annika und ihre Schwester Bianca gehen heute mit Freunden auf den Weihnachtsmarkt. Das ist der erste Weihnachtsmarkt, den Annika dieses Jahr besucht. Sie freut sich schon auf die festliche Stimmung und den Geruch von Weihnachten. Heute ist es unter 0 Grad, ruft ihre Schwester aus dem Badezimmer. Wir müssen uns warm anziehen. Annika geht zu ihrem Kleiderschrank und holt ihre Kleidung. Unter der Hose zieht sie eine Strumpfhose und Socken an. Dann zieht sie sich ein langärmeliges Oberteil, einen Pullover und einen Schal an. In der Küche wartet sie dann auf Bianca. »Beeil dich, mir wird schon warm«, ruft Annika ihrer Schwester zu. Annika schnappt sich einen Keks und isst ihn.
Da kommt auch schon Bianca um die Ecke. Bevor sie das Haus verlassen, ziehen sie ihre dicken Winterjacken und kniehohen Stiefel an, setzen eine Mütze auf und stecken ihre Handschuhe ein. Nun sind sie bereit loszufahren. Dort angekommen, bewundern sie den großen Tannenbaum, der mit einer schönen Lichterkette geschmückt ist und in der Mitte des Weihnachtsmarkts steht. Sie treffen ihre Freunde und sehen sich zuerst um. Zum Aufwärmen holen sie sich einen Punsch. Annika entscheidet sich für einen Beerenpunsch. Als dann auch ihr Bauch zu knurren beginnt, beschließt sie, eine Ofenkartoffel zu essen. Die Preise sind ziemlich teuer geworden, aber Weihnachten ist nur einmal im Jahr, sagt Annika und lacht. Nach einem weiteren Punsch holt Annika sich eine Waffel mit Zimt und Zucker als Nachspeise. Leider schafft sie nicht, die ganze Waffel zu essen, da sie sonst platzen würde. Annika bietet Bianca den Rest der Waffel an. Sie bedankt sich und stopft sich die restliche Waffel in den Mund. Annika schüttelt den Kopf und lacht ihre Schwester aus. Nach gut 2 Stunden beschließen Annika und Bianca, sich auf den Heimweg zu machen. Sie freuen sich schon auf ihre warme Wohnung. Der Campingplatz war klasse. Chiara will raus aus ihrem Haus. Sie will in den Urlaub fahren. Sie hat Lust auf Campen. Deswegen sucht sie nach einem Campingplatz mit guten Bewertungen. Sie findet einen, der schön aussieht. Dann packt sie ihr Zelt ein und fährt los. Sie fährt 2 Stunden mit dem Auto zu ihrem Ziel. Der Eingang des Campingplatzes schaut unspektakulär aus, aber das ändert sich bald. Der Campingplatz liegt direkt neben einem See. Er ist wunderschön. Rechts von ihr sind hohe Berge. Sie liebt Wandern. Das ist der perfekte Ort für Chiara. Aber der Campingplatz hat noch mehr zu bieten. Es gibt einen Grill und eine Sauna. Die Badezimmer sind sehr sauber und schön. Als erstes bucht Chiara die Sauna. Es ist April und deshalb noch kalt. Das ist ein gutes Saunawetter. 1 Stunde verbringt sie in der Sauna. Sie ist allein und es ist schön warm. Zwischendurch geht sie hinaus und springt in den eiskalten See. Wunderbar. Am Abend trifft Chiara ein paar andere Camper. Sie laden Chiara zum Abendessen ein. Sie werden grillen. Chiara sagt zu. Gemeinsam machen sie ein Lagerfeuer. Die Camper sind sehr nett und Chiara versteht sich gut mit ihnen. Das Essen ist köstlich. Chiara geht erst um 2 Uhr in der Früh schlafen. Am nächsten Tag fragt sie ihre neuen Freunde, ob sie mit Chiara wandern gehen wollen. Sie sagen sofort zu. Zusammen wandern sie auf einen hohen Berg. Auf der Spitze haben sie eine wunderschöne Aussicht. Chiara ist traurig, dass sie nach der Wanderung heimfahren muss. Aber sie weiß, dass sie bald wieder zu diesem Campingplatz kommen wird. Der Campingplatz war klasse. Eine Nacht in der Notaufnahme. Adriana tut alles weh. Ihr Freund Milo und sie sitzen im Auto und fahren ins Krankenhaus. Adriana ist von der Treppe gefallen und kann sich an nichts erinnern. Jetzt schmerzen ihr Kopf und ihr Bein. In der Stadt gibt es nur ein Krankenhaus. Als sie ankommen, ist der Warteraum voll. »Wie geht das?« fragt Adriana. »Es ist schon Mitternacht.« Sie melden sich an. Die Frau beim Empfang entschuldigt sich. Sie müssen noch länger warten. Adriana ist genervt. Sie setzt sich auf einen Platz und ist sehr müde. Aber sie kann nicht schlafen. Viele Menschen husten um sie. Ein Mann hat einen dicken Verband um seine Hand gewickelt. »Ich habe mir meinen Daumen geschnitten«, sagt er beim Empfang. Er ist gleich an der Reihe. Andere liegen auf Betten, die am Gang stehen. Die Menschen schauen müde und sehr krank aus. Es riecht nach Desinfektionsmittel. »Können wir nicht nach Hause fahren?« fragt Adriana ihren Freund. Er schüttelt den Kopf. »Du musst untersucht werden«, antwortet er. Erst um 3 in der Früh kommt Adriana das erste Mal an die Reihe. Ein Arzt sagt, dass sie eine Gehirnerschütterung hat. Sie muss noch einmal 1 Stunde warten.
weil der Arzt ihr Bein röntgen will. Wieder muss Adriana zwischen kranken und verletzten Leuten sitzen. Ihr Fuß ist gebrochen. Milo und Adriana warten noch eine Stunde, bis sie den Gips bekommt. Um 6 in der Früh sind sie zu Hause und sehr müde. Aber du bist bei mir zu Hause. Du musstest nicht im Krankenhaus bleiben. Das ist gut, sagt Milo und umarmt Adriana. Sie ist deshalb auch glücklich. Im Lager arbeiten. Anton hat seit einem Monat einen neuen Job. Er arbeitet nun in einem Lager. Der Job macht ihm viel Spaß, auch wenn er körperlich sehr anstrengend ist. Es hilft ihm jedoch, fit zu bleiben. Jetzt muss er nicht mehr so oft ins Fitnessstudio gehen. Anton beginnt seinen Arbeitstag damit, seine Kollegen zu begrüßen. Sie informieren sich kurz, was heute zu erledigen ist, und machen sich an die Arbeit. Zuerst muss Anton eine Lieferung vorbereiten. Er verpackt Maschinenteile und geht sicher, dass alles geschützt ist. Danach scannt er die Aufkleber der Pakete, um die Lieferung im System zu vermerken. Zuletzt trägt er die Pakete zu einem LKW und belädt ihn. Etwas später trifft ein anderer LKW ein. Er enthält die Lieferung, die sie schon erwartet haben. Anton und seine Kollegen fangen an, die Pakete auszuräumen und ordnen sie nach den Vorgaben ein. Erschöpft von der Arbeit macht Anton Mittagspause. Er setzt sich in der Cafeteria neben einen guten Freund und Arbeitskollegen. Heute hat er sein eigenes Mittagessen mitgenommen, das ihm seine Frau vorbereitet hat. Er holt aus seinem Rucksack eine Box mit gebratenem Huhn, Reis und Gemüse, einen Snickersriegel und eine Flasche Wasser. Nachdem er aufgegessen hat, redet er noch etwas mit seinem Freund, bevor es wieder Zeit wird, weiterzuarbeiten. Den Rest des Tages muss er 3 weitere Lieferungen bearbeiten. Er entlädt sie, kontrolliert, ob die Qualität passt, ordnet alles ein und vermerkt es im System. Zu Hause angekommen, lässt er sich auf das Sofa fallen. Er dreht den Fernseher auf und öffnet Netflix. Seine Frau legt sich neben ihn und sie schauen einen Film, bevor sie zu Abend essen und schlafen gehen. Überraschung: Zwillinge. Vor etwa 2 Monaten hat Eva einen Schwangerschaftstest gemacht und erfahren, dass sie schwanger ist. Es war kein Schock. Sie und ihr Mann hatten schon länger versucht, Kinder zu bekommen. Nun ist ihr Wunsch in Erfüllung gegangen. Bei ihrem letzten Besuch beim Frauenarzt hat Eva erfahren, dass sie nicht nur mit einem Kind schwanger ist, sondern mit 2. Sie bekommt Zwillinge. Um sich gut auf die Schwangerschaft und die Geburt vorzubereiten, hat Eva eine Menge Schwangerschaftsbücher gekauft und gelesen. Außerdem haben sie und ihr Mann mehrere Kurse rund um das Thema Geburt besucht. Das hilft Eva sehr dabei, weniger Angst zu haben. Obwohl sie sich sehr auf ihre Kinder freut, hat sie doch Angst vor der Geburt und macht sich Gedanken, ob sie eine gute Mutter sein wird. Schon bald fangen Eva und ihr Mann an, das Kinderzimmer vorzubereiten. Sie streichen die Wände, bauen die Betten zusammen und dekorieren es. Nachdem sie die Schwangerschaft ihren Familien und Freunden angekündigt haben, haben sie viele Geschenke und Ratschläge bekommen. Eva und ihr Mann sind sehr dankbar für die große Hilfe. Je näher die Schwangerschaft sich ihrem Ende ist, desto erschöpfter fühlt sich Eva. Ihr Bauch ist riesig, ihre Füße angeschwollen und ihr Rücken schmerzt. Evas Mann kümmert sich um alles, damit Eva sich ausruhen und schonen kann. Er kocht für sie, putzt und versucht es ihr so angenehm wie möglich zu machen. Als dann der große Tag kommt, fahren sie ins Krankenhaus. Es ist stressig, doch es gibt keine Probleme und dafür sind sie den Ärzten und Krankenpflegern sehr dankbar. Und obwohl die Geburt anstrengend und schmerzhaft war, ist Eva nun froh, ihre beiden Mädchen im Arm halten zu können.
Gondelfahrt in Venedig. Markus freut sich auf seinen ersten gemeinsamen Urlaub mit seiner Freundin Melissa. Vor etwa einem Monat haben sie spontan einen Ausflug nach Venedig gebucht. Sie bleiben 5 Tage. Melissa war noch nie in Venedig. Markus war als Kind einmal dort. Da Melissa sich unendlich freut, Venedig einmal sehen zu können, will Markus ihr einen unvergesslichen Urlaub ermöglichen. Er hat schon eine Idee. Sie warten mit ihren Koffern auf ihren Zug. Sie nehmen den Nachtzug, damit sie schlafen können und gut ausgeruht den Tag in Venedig beginnen können. Der Zug ist ziemlich voll, aber sie haben Sitzplätze reserviert. In Venedig angekommen, nehmen sie den Bus zu ihrem Hotel. Sie packen ihre Sachen aus und machen sich kurz frisch, bevor sie sich ein Café zum Frühstücken suchen. Danach spazieren sie durch Venedig, sehen sich einige Sehenswürdigkeiten an und shoppen Souvenirs. Lust auf eine Gondelfahrt? Fragt Markus, als sie auf einer Brücke stehen und das Wasser beobachten. Melissa grinst breit und nickt. Er reserviert eine Gondel, nur für sie 2. Markus dachte, dass eine Gondelfahrt teurer ist. Markus steigt in die Gondel und hält Melissas Hand, damit auch sie einsteigen kann. Auf ihrer Fahrt durch Venedig machen sie viele Fotos. Außerdem entdecken sie viele Plätze, die sie sich später genauer ansehen wollen. Der Höhepunkt ist jedoch, dass sie den Sonnenuntergang von der Gondel aus beobachten können. Melissa kuschelt sich an Markus, während sie den wunderschönen Anblick genießen. Sie suchen noch ein romantisches Restaurant am Wasser für das Abendessen, bevor sie wieder zurück zum Hotel gehen und erschöpft ins Bett fallen. Markus und Melissa freuen sich auf die weiteren Tage in Venedig. Angst vor dem Zahnarzt. Vor einer Woche hat Jasmin plötzlich Zahnschmerzen bekommen. Ein Backenzahn links oben schmerzt. Zuerst nur beim Essen, doch mittlerweile tut er durchgehend weh. Und seit gestern breitet sich der Schmerz über die ganze Wange bis zu ihrem Ohr aus. Jasmin hatte gehofft, dass der Schmerz von alleine weggeht. Doch jetzt muss sie ihre Angst überwinden und zum Zahnarzt gehen. Sie war erst ein paar Mal beim Zahnarzt, als sie noch ein Kind war. Ihre Mutter hat sie gezwungen. Jasmin ruft bei ihrem Zahnarzt in der Nähe an und bittet um einen Termin. Da es sich um einen Notfall handelt, bekommt sie einen Termin um 10 Uhr. Das ist in 2 Stunden. Jasmin bekommt Panik. Sie hätte nicht gedacht, dass sie so schnell drankommt. Sie versucht, ihre Angst zu verdrängen, während sie sich fertig macht. Beim Zahnarzt angekommen, meldet sie sich an und wird gebeten, Platz zu nehmen. Sie setzt sich hin. Ihre Hände zittern und ihr Herz klopft. Ihr wird schlecht vom Geruch in der Praxis. Als ihr Name aufgerufen wird, bleibt ihr Herz kurz stehen. Ihr Gebiss muss zuerst geröntgt werden. Dann setzt sie sich wieder ins Wartezimmer. Nach weiteren 10 Minuten Wartezeit wird sie wieder aufgerufen. Die Zahnärztin stellt fest, dass Jasmin eine Wurzelbehandlung braucht. Beim Anblick der Werkzeuge wird ihr schwindelig. Sie bekommt eine Spritze zur Betäubung. Dann beginnt die Zahnärztin schon mit ihrer Arbeit. Sie spürt den Druck im Kopf und schließt die Augen. Nach 30 Minuten ist jedoch alles vorbei. Sie hätte nicht gedacht, dass das so schnell gehen würde. Nach einem kurzen Gespräch darf Jasmin wieder nach Hause. Sie spürt die nächsten 2 Tage ein leichtes Pochen an der Stelle. Aber dann spürt sie keinen Schmerz mehr. Jasmin ist froh, dass sie ihre Angst überwunden hat. Trotzdem hofft sie, dass ihr nicht so bald wieder ein Zahn wehtut. Sein Schulweg. Julian steht jeden Tag um 7 Uhr auf. Manchmal verschläft er auch etwas. Dann putzt er sich die Zähne und zieht sich an. Seinen Rucksack hat er schon am Vortag vorbereitet, so dass er länger schlafen kann und keinen Stress hat. Dann geht er in die Küche, wo seine Mutter schon sein Käsebrötchen vorbereitet hat. Julian nimmt die Box und packt sie in seinen Rucksack. Er dankt seiner Mama, bevor er sich die Schuhe
und seine Jacke anzieht. Er nimmt seinen Rucksack und geht aus der Tür. Da ist es dann 7:30 Uhr. In einer halben Stunde fängt der Unterricht an. Er braucht in etwa 20 Minuten in die Schule. Seine Bushaltestelle ist 5 Minuten von seinem Haus entfernt. Er lässt sich Zeit, denn der Bus kommt erst in 10 Minuten. Er muss durch einen kleinen Park gehen. Die Blätter der Bäume haben sich schon verfärbt und sind rot, orange und braun. An der Bushaltestelle angekommen, muss er nur noch 2 Minuten warten. Dann ist der Bus auch schon da. Er steigt ein und sucht seinen Freund. David ist sein bester Freund und er hat ihm einen Platz freigehalten. Sie reden die 10 Minuten Busfahrt und steigen dann direkt vor der Schule aus. Sie gehen gemeinsam in das Klassenzimmer und räumen ihre Schulsachen aus. Dann beginnt auch schon der Unterricht. Julian freut sich, denn heute hat er nur bis 13 Uhr Schule. Er wartet wieder auf den Bus. Diesmal alleine, weil David von seiner Mama abgeholt wird. Julian steigt eine Station früher aus und beschließt, den restlichen Weg zu Fuß zu gehen. Die Sonne scheint und er will Sammy besuchen. Sammy ist ein Hund von Bekannten. Er nähert sich dem Gartenzaun, wo Sammy auf ihn wartet. Julian streichelt ihn ein paar Minuten, bevor er nach Hause geht. Dort wartet auch schon seine Mama mit dem Mittagessen auf ihn. Ersatzbusse. Christian fährt jeden Tag mit dem Zug zur Arbeit. Er hat zwar ein Auto, aber die Fahrzeit ist gleich lang und im Zug kann er ein Buch lesen, Sudokus lösen oder weiterschlafen. Und es ist umweltfreundlicher. Doch gestern wurde eine Umbauarbeit bei seiner Station angefangen. Der Bahnsteig wird umgebaut und renoviert. Und obwohl sich Christian über die Veränderung freut, nervt ihn die Umstellung des Fahrplans. Er kann nun für die nächsten Wochen nur mit den Ersatzbussen zur Arbeit fahren. Als Christian diesen Morgen am Bahnhof ankommt, muss er erst herausfinden, wo seine Ersatzbusse losfahren. Nach etwa 5 Minuten findet er endlich seinen Bus. Doch der Bus fährt los, bevor Christian einsteigen kann. Er seufzt und schaut auf den Fahrplan. Der nächste Bus kommt erst in 20 Minuten. Da Christian jedoch keine andere Möglichkeit hat, als zu warten, setzt er sich auf die kalte Bank bei der Haltestelle. Als der Bus endlich ankommt, ist Christian schon eiskalt und er springt auf. Doch leider ist der Bus voll und Christian muss den ganzen Weg stehen. Dazu kommt, dass der Bus nicht direkt vor seiner Arbeit stehen bleibt. Er muss 10 Minuten zu Fuß gehen. Er kommt eine halbe Stunde zu spät in die Arbeit. Beim Heimfahren gibt es mehrere freie Plätze. Doch nach ein paar Stationen ist der Bus wieder voll. Christian wird jedes Mal schlecht, wenn er mit dem Bus fährt. Es ist stickig aufgrund der vielen Leute und es stinkt. Daher beschließt er nach 3 Busfahrten zur Arbeit mit dem Auto zu fahren, bis der Umbau seiner Bahnstation fertig ist. Eine Probefahrt machen. Paula braucht ein neues Auto. Ihr altes Auto ist mittlerweile zu klein für ihre Familie. Sie hat schon seit mehreren Wochen recherchiert und hat einige Modelle im Auge. Heute fährt sie zu einem Autohaus und sieht sich ihre Favoriten persönlich an. Sie steigt in ihr altes Auto. Es ist laut und klein. Rechts hat es einen Kratzer und links eine eingedrückte Stelle. Dort ist sie einmal gegen eine Stange gefahren. Beim Autohaus angekommen, wird sie sofort von einem Verkäufer begrüßt, der sie fragt, wonach sie sucht. Paula erzählt ihm, welche Modelle sie sich gerne anschauen würde und welche Dinge ihr wichtig sind. Nach einem kurzen Beratungsgespräch hat sich Paula für ein Auto entschieden, mit dem sie eine Probefahrt machen will. Der Verkäufer führt sie zum Auto und gibt ihr die Schlüssel. Sie steigt ein. Das Auto ist groß und höher als ihr altes Auto. Sie muss sich nicht bücken, um einzusteigen. Das tut ihrem Rücken bestimmt gut.
Das Auto hat nicht nur genug Platz für ihre Kinder und Einkäufe, sondern gibt Paula auch ein Gefühl der Sicherheit. Die Ausstattung ist modern und leicht zu bedienen. Nachdem sie sich angeschnallt hat, fährt Paula los. Sie hat eine halbe Stunde Zeit, weiß jedoch schon nach 5 Minuten, dass das ihr neues Auto wird. Wieder beim Autohaus angekommen, begrüßt sie der Verkäufer und fragt, wie die Probefahrt war. »Gibt es den auch in Rot?« fragt Paula und lächelt. »Natürlich«, antwortet der Verkäufer und führt Paula zu seinem Büro. Dort beantwortet der Verkäufer noch einmal alle Fragen, die Paula hat. Und dann ist sie sich sicher. Das ist ihr neues Auto. Sie unterschreibt den Vertrag. Noch 2 Wochen muss sie geduldig warten. Dann kann sie ihr neues Auto abholen. Verkaufen über eBay. Malte zieht in wenigen Tagen in eine neue Wohnung. Sein Freund Tom kommt vorbei, um ihm bei dem Umzug zu helfen. Einige Sachen haben die beiden schon in die neue Wohnung getragen. Aber Malte hat auch viele Dinge, die er nicht mehr braucht. Er überlegt, was er damit machen soll. »Du kannst sie verkaufen«, sagt sein Freund Tom. »Verkaufen? Aber wie?«, fragt Malte neugierig. »Ich nutze immer eBay. Das ist einfach und unkompliziert«, antwortet Tom. »eBay? Davon habe ich schon gehört. Aber ich habe es noch nicht genutzt. Wie genau funktioniert das?«, möchte Malte wissen. Tom erklärt es ihm. »Das ist ganz einfach. Wenn du deinen Schrank verkaufen möchtest, dann machst du zuerst ein Foto davon. Dann erstellst du ein Angebot. Andere Leute können dann auf dein Angebot klicken und deinen Schrank kaufen«, erklärt Tom. »Okay, das klingt wirklich nicht schwer. Ich probiere es.« Malte fotografiert seinen alten Schreibtisch und erstellt ein Angebot. Schon nach ein paar Minuten bekommt er eine Nachricht. Jemand will den Schreibtisch von Malte kaufen. Die beiden vereinbaren einen Termin. Der Käufer kommt zu Maltes Wohnung. Dort gibt er ihm 20 € und nimmt den Schreibtisch mit. »Wow, das war wirklich einfach«, freut sich Malte. »In Zukunft werde ich alle meine alten Sachen über eBay verkaufen. So verdiene ich sogar noch ein bisschen Geld.« Ja, eBay ist wirklich praktisch. Ich kaufe dort auch oft Möbel oder andere Sachen. Auf eBay gibt es viele Dinge billiger. Es ist perfekt, wenn man Geld sparen möchte, antwortete Tom. Beschwerden mit dem Magen. Maria ist eine 30-jährige Frau. Sie arbeitet als Lehrerin und hat ein kleines Kind. Es ging ihr bis jetzt ganz gut. Sie war gesund und hatte keine Probleme. Seit 2 Jahren hat sie jedoch sehr oft Bauchschmerzen. Genauer gesagt, leidet sie häufig unter Magenschmerzen, Übelkeit und Durchfall, was ihr das Leben sehr schwer macht. Sie entscheidet sich, zu ihrer Ärztin zu gehen. Die Ärztin stellt fest, dass Marias Magen entzündet ist. Das kann viele Gründe haben, sagt die Ärztin. Ungesundes Essen und Trinken, Stress oder sogar bestimmte Medikamente können den Magen entzünden. Um ihre Beschwerden geringer zu werden, hat Maria sich entschieden, ihren Lebensstil zu ändern. Sie achtet besonders auf ihre Ernährung. Sie isst mehr Gemüse und Proteine. Scharfes Essen und Süßigkeiten isst sie nicht mehr. Sie hat auch begonnen, regelmäßig Sport zu machen. Das stärkt ihren Körper und tut ihrem Magen gut. Sport ist ein gutes Mittel, um Stress abzubauen. Manchmal kommen die Schmerzen trotzdem wieder. Maria verträgt manche Schmerzmittel nicht. Für diesen Fall hat die Ärztin ihr Medikamente verschrieben. Eine dieser Tabletten nennt die Ärztin Magenschutz. Maria soll diese Tablette morgens einnehmen.
Sie hilft auch gegen Sodbrennen, meint die Ärztin. Auch wenn Maria hin und wieder Magenschmerzen hat, kann sie gut damit umgehen. Das gesunde Essen und Trinken hat sehr geholfen. Das Medikament hat bei Maria auch gewirkt. Insgesamt sind Magenschmerzen bei Maria wieder die Ausnahme. Sie hofft, dass sie diesen Lebensstil lange halten kann, weil sie sich so deutlich besser fühlt. Nicht nur, weil sie keine Magenschmerzen mehr hat, sondern weil sie allgemein gesund und glücklich ist. Eine unruhige Nacht. Tom fühlt sich nicht sicher. Er wohnt in einem großen Stadthaus, aber er hat immer das Gefühl, dass jemand in sein Zimmer einbrechen könnte. Deshalb versperrt er alle Fenster und Türen immer gut, bevor er schlafen geht. Auch tagsüber macht er sich Sorgen, wenn er alleine zu Hause ist. Er hat schon einmal gehört, dass in der Nachbarschaft eingebrochen wurde, und das hat ihn sehr beunruhigt. Eines Abends, als Tom gerade im Bett liegt und versucht einzuschlafen, hört er plötzlich ein seltsames Geräusch. Es klingt, als ob jemand gegen eine Tür oder ein Fenster hämmert. Tom setzt sich kerzengerade auf und hört gespannt zu. Das Geräusch hört nicht auf und Tom wird immer nervöser. Schließlich beschließt er, aufzustehen und nachzusehen, was los ist. Er zieht sich schnell an und geht leise zur Tür. Vorsichtig öffnet er sie und sieht nach. Doch da ist niemand zu sehen. Das Geräusch hat auch aufgehört. Tom atmet erleichtert auf und geht wieder ins Bett. Trotzdem schläft er die restliche Nacht unruhig und ist froh, als die Sonne wieder scheint. Am nächsten Tag erzählt Tom seinen Eltern von dem Vorfall und sie beschließen, eine Alarmanlage für das Haus zu installieren. Er geht ins Fitnessstudio und beginnt regelmäßig zu trainieren. Zunächst findet er es schwer, sich zu motivieren, aber mit der Zeit wird es ihm immer leichter fallen. Er merkt, wie seine Muskeln stärker werden und seine Ausdauer sich verbessert. Nach ein paar Wochen Training fühlt sich Tom viel sicherer und selbstbewusster. Er hat das Gefühl, dass er sich im Notfall verteidigen könnte, falls doch jemand versuchen sollte, in sein Haus einzubrechen. Er schläft besser und macht sich nicht mehr so viele Sorgen, wenn er alleine zu Hause ist. Bekommt erste Zähne. Philipp und Marie sind jetzt seit 5 Monaten die Eltern von Leon. Sie machen das sehr gut und sie haben Spaß. Manchmal ist es schwierig, aber sie lieben ihren Leon von ganzem Herzen. Heute ist ihr Sohn komisch. Leon weint den ganzen Tag. Eigentlich schläft er immer schon um 8 Uhr am Abend. Heute ist er um 11 Uhr in der Nacht noch immer wach. Was ist denn los? Maria hat Angst. Ganz ruhig, sagt Philipp zu ihr. Er hat nur einen schlechten Tag. Aber es war nicht nur ein schlechter Tag. Die nächsten 3 Tage ist es auch so. Er weint und schreit und schläft nur wenig. Sollen wir zum Kinderarzt fahren? Fragt Philipp. Marie stimmt sofort zu. Vielleicht hat Leon eine Krankheit. Sie setzen sich ins Auto und fahren zum Arzt. Leon wird schnell untersucht. Er hat kein Fieber und der Arzt findet nichts Schlimmes. Es geht ihm gut, sagt er. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen. Aber Marie und Philipp machen sich trotzdem Sorgen. Am nächsten Tag geht es Leon noch immer nicht besser. Marie bemerkt, dass er viel spuckt. Nanu, fragt sie sich. Sie schaut in den Mund ihres Sohnes. Leon wird schnell untersucht. Er hat kein Fieber und der Arzt findet nichts Schlimmes. Es geht ihm gut, sagt er. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen. Aber Marie und trotzdem Sorgen. Am nächsten machen sich trotzdem Sorgen. Am nächsten
Endlich mehr Zeit. Sandra ist 67 Jahre alt. Endlich kann sie in Rente gehen. Gestern hat sie noch ihre letzten Sachen aus dem Büro geholt. Viele Stifte, Mappen, Scheren, Locher und Tacker, die sie über die Jahre gekauft hat, räumt sie in eine Kiste und nimmt sie mit nach Hause. Die Bilder ihrer Familie, die sie am Schreibtisch stehen hatte, wird sie nun zu Hause aufstellen, und die Pflanzen auf der Fensterbank überlässt sie ihren Kollegen. Heute findet ihre Abschiedsfeier statt. Ihre engsten Kollegen sind eingeladen. Einige davon sind mittlerweile auch zu Freunden geworden. Es gibt Wein, Sekt und viel zu essen. Es gibt Würste, Risotto, Nachspeisen, viele Beilagen und Schweinebraten, Sandras Lieblingsessen. Es wird viel gelacht und geredet. Sandra erhält einige Geschenke. Es sind Kleinigkeiten, aber sie freut sich über jedes einzelne. Kurz vor dem Ende der Feier wird Sandra etwas traurig. Sie wird die Arbeit mit ihren Kollegen vermissen. Doch am meisten freut sie sich darauf, mehr Zeit zu haben. Immerhin kann sie sich mit ihren Arbeitskollegen weiterhin treffen, wenn sie Lust hat. Endlich kommt sie dazu, die Bücher, die schon seit langer Zeit im Bücherregal stehen, zu lesen. Sie besucht mehrere Kochkurse, macht Yoga und lernt sogar häkeln. Außerdem will sie endlich die Reise nach Irland unternehmen, die sie schon seit Jahren machen wollte. Sonntagvormittags macht sie regelmäßig eine Radtour durch einen nahegelegenen Wald. Am meisten freut sie sich jedoch, ihre Familie öfter zu sehen. Da ihr Mann auch schon seit 2 Jahren in Rente ist, sind sie flexibel und können sich an die Pläne ihrer Kinder anpassen. »Und was gefällt dir am besten an deiner Rente?« fragt ihr Mann. Sandra antwortet, »Endlich mehr Zeit.« Plan B. Flüchten. Mike sitzt in seinem Zimmer und denkt nach. In der Schule geht es ihm schlecht und seine Eltern sind enttäuscht von ihm. Mike weiß nicht, wie er sein Leben verbessern kann. Er hat eine Idee. Warum nicht einfach weglaufen? Er könnte in einem Dorf, in dem ihn keiner kennt, ein neues Leben anfangen. Es würde niemand enttäuscht von ihm sein. Aber sobald er darüber nachdenkt, merkt er, dass das keine Lösung ist. Weglaufen wird seine Probleme nicht lösen, es wird sie nur vergrößern. Stattdessen muss Mike nach Lösungen suchen. Er könnte mehr lernen und härter arbeiten, um seine Noten zu verbessern. Mike könnte mit seinen Eltern reden und sagen, dass er sein Bestes gibt. Flüchten ist keine Möglichkeit. Mike muss andere Wege finden, um seine Probleme zu lösen. Mike sitzt am Tisch und blickt auf den Stapel Papiere vor sich. Er hat schon den ganzen Tag daran gearbeitet, aber er kommt nicht voran. Er fühlt sich überfordert. Damit er seine Probleme lösen kann, macht er sich einen Plan. Er nimmt einen Stift und einen Zettel und schreibt alles auf, was ihm einfällt. Dann macht er sich jeden Tag kleine Ziele. Langsam wird er die Dinge erledigen, die er sich vorgenommen hat. Mike hat gelernt, dass es wichtig ist, sich um seine Probleme zu kümmern und nicht einfach davor wegzulaufen. Er muss sie Schritt für Schritt lösen und sich dann auf das nächste Problem konzentrieren. Er weiß, dass es Zeit braucht, um alles zu lösen, aber er weiß, dass er es schaffen wird. Am Ende fühlt sich Mike zufrieden. Er ist stolz auf sich, weil er Probleme gelöst hat und nicht weggelaufen ist. Carla wird verhaftet. Carla ist ein junges Mädchen, das in einer großen Stadt lebt. Sie ist eine junge Studentin, die es liebt, anderen zu helfen.
Carla hat nie Alkohol getrunken oder geraucht. Sie ist ein gut erzogenes Mädchen, das sich immer um die anderen kümmert. Eines Tages trifft sie in ihrer Universität ein Mädchen namens Lea. Sie und Lea werden schnell Freunde und treffen sich oft. Sie treffen sich jeden Tag und haben viel Spaß zusammen. Carla lernt auch Leas Freunde, Julian, Daniel und Maria kennen. Lea und ihre Freunde rauchen oft und trinken viel Alkohol. Trotzdem findet Carla sie toll und will sich öfter mit ihnen treffen. Eines Tages, als sie sich wieder treffen, wollen sie mit Carla zu 5 Alkohol trinken. Zuerst will Carla nicht, doch sie will es einmal ausprobieren. Sie trinkt einige Gläser. Den Geschmack des Alkohols findet sie sehr gut. So trinkt Carla immer mehr, bis sie am Ende betrunken ist. Dabei raucht sie auch eine Zigarette, was sie auch sehr gut findet. Immer öfter feiert Carla. Sie trinkt viel mehr Alkohol und raucht auch oft Zigaretten. Als sie wieder feiern gehen wollen, probiert Carla auch illegale Drogen. Das gefällt ihr auch. Sie will immer mehr davon nehmen. Eines Tages, als sie wieder feiern, fährt Lea mit ihnen betrunken mit dem Auto durch eine Straße. Ihr passiert ein Unfall und sie fährt gegen eine Mauer. Ihnen ist nichts passiert und sie rennen zu Fuß weg. Am nächsten Tag kommt die Polizei zu Carla. Sie wollen sie verhaften, weil Lea und die anderen gesagt haben, dass sie das Auto letzten Abend gefahren hat. Carla ist zwar unschuldig, aber sie wird trotzdem verhaftet, weil die anderen die Polizei angelogen haben. Carla muss jetzt 5 Jahre ins Gefängnis, weil ihre falschen Freunde sie verraten haben. Die Anmeldefrist endet Mittwoch. Maria ist verwirrt. Sie sitzt an ihrem Computer in der Bibliothek. Sie hat das Vorlesungsverzeichnis geöffnet. Heute will sie sich in den neuen Deutschkurs einschreiben. Doch sie findet den Deutschkurs nicht. Es gibt einen, der eine höhere Stufe hat. Außerdem gibt es den Deutschkurs, den sie schon belegt hat. Maria weiß nicht weiter und fragt ihren Sitznachbarn. »Entschuldige bitte, kannst du mir helfen?« fragte sie höflich. Ihr Nachbar dreht sich zu ihr um. Er sagt, »Hallo, natürlich kann ich dir helfen. Ich bin Max. Wie heißt du?« »Ich heiße Maria«, antwortet Maria. »Wobei kann ich dir helfen, Maria?« fragt Max. Maria erklärt ihm ihr Problem. »Ich möchte mich in den Deutschkurs einschreiben«, antwortet Maria. »Aber ich finde den Kurs nicht.« »Wann endet die Anmeldefrist?« fragt Max. »Die Anmeldefrist endet am Mittwoch«, antwortet Maria. Max sieht überrascht aus. Schließlich ist heute schon Montag. Er guckt ihr über die Schulter. Auch Max findet den Deutschkurs nicht. Gemeinsam mit Maria geht er zur Information. Er fragt die Frau, die dort sitzt. Maria möchte sich in den Deutschkurs einschreiben, aber der Kurs ist nicht verfügbar. Die Frau am Schalter tippt etwas in ihren Computer ein. »Sie müssen dafür zu dem Lehrer gehen«, sagte die Frau. Sie gibt Maria einen Zettel, auf dem der Name des Lehrers und die Büronummer stehen. Max begleitet Maria bis zum Büro des Lehrers. »Danke für deine Hilfe«, sagt Maria, als sie am Büro ankommen. »Sehr gerne.« Die beiden verabschieden sich. Maria klopft beim Lehrer an die Tür. Er öffnet sie und lässt Maria hinein. Maria erklärt ihm ihr Anliegen. Der Lehrer gibt ihr eine Liste, auf der sie ihren Namen eintragen muss. Dann gibt er ihr einen Zettel mit allen Informationen zu dem Deutschkurs. »Sie haben Glück. Die Anmeldefrist endet am Mittwoch«, sagt der Lehrer, als sich Maria bedankt. Maria lacht. »Das weiß ich jetzt.« Kreislaufprobleme haben. Peter ist 53 Jahre alt. Er arbeitet seit mehr als 25 Jahren als Dachdecker. Peter hat schon seit einiger Zeit
immer wieder Kreislaufprobleme. Oft fühlt er sich schwach und müde und hat Schwierigkeiten aufzustehen, wenn er längere Zeit sitzt oder liegt. Ihm wird sofort schwindelig und er wird schnell müde. Seine Arztbesuche zeigen, dass Peters Blutdruck zu niedrig ist. Dies kann dazu führen, dass nicht genügend Blut und Sauerstoff in sein Gehirn und seine Muskeln kommen. Deshalb fühlt es sich sehr schwach und schwindelig an. Um seine Kreislaufprobleme in den Griff zu bekommen, hat Peter sich entschieden, seinen Lebensstil zu ändern. Er hat begonnen, regelmäßig Sport zu treiben und auf eine ausgewogene Ernährung zu achten. Auch versucht er regelmäßig Pausen zu machen. Der Arzt sagte, Pausen sind genauso wichtig wie Bewegung. Aufgrund seines Alters kann Peter aber nicht nur Sport machen und sich gesund ernähren, um seine Beschwerden loszuwerden. Er muss auch einige Medikamente nehmen. Die Medikamente helfen, seinen Blutdruck zu stabilisieren. Somit ist es leichter für Peter, die Symptome in den Griff zu bekommen. Aber Peter sieht schon sehr schnell Fortschritte. Vor einigen Monaten konnte er nicht einmal vom Bett aufstehen, ohne müde zu werden. Jetzt läuft er täglich eine halbe Stunde. Sogar den Aufzug verwendet er nicht mehr. Er steigt die Treppen zu Fuß. Und wenn er sich genug bewegt hat, darf er sich mit einer Pause belohnen. Peter ist stolz auf sich und glücklich, dass die Beschwerden weniger geworden sind. Er möchte ein langes, gesundes Leben mit seiner Familie führen. Der Friseurmeister. Paul freut sich seit Tagen auf seinen Friseurbesuch. Er liebt es, sich die Haare schneiden und stylen zu lassen. Deswegen besucht er Friseurmeister Erkan. Erkan ist ein Profi in seinem Job. Er kennt sich mit Haaren aus. Er kennt sich mit seinen Werkzeugen aus. Und er kennt sich auch mit Menschen aus. Erkan spricht mit seinen Kunden über verschiedene Sachen. Über Sport, Politik, Nachrichten und das private Leben kann Erkan viel erzählen. Paul geht jeden 3. Monat zu Erkan. Sie sind schon gute Freunde. Paul fühlt sich nach jedem Friseurbesuch wie neu geboren. Auch heute geht er zu Erkan. Der Friseur begrüßt seinen treuen Kunden. Während Paul auf 2 andere Kunden warten muss, liest er die Zeitung. Erkan hat immer die aktuellsten Zeitungen auf dem Tisch. Bald ist Paul dran. Erkan bittet ihn, sich auf den Stuhl zu setzen. Der Friseurmeister kennt Paul schon lange und weiß, welche Frisur er möchte. Trotzdem fragt er höflich, wie es heute sein soll. Paul möchte es wie immer. Der Friseurmeister Erkan beginnt die Haare zu kürzen. Später macht er die Haare mit einem Spray nass und kämmt Pauls Haare hin und her. Paul genießt die Zeit. Er mag es, dass sich sein Kopf mit jedem Schnitt leichter anfühlt. Erkan ist ein recht schneller Friseur und bald fertig. Am Ende zeigt er Paul das Ergebnis mit einem Spiegel. Paul ist sehr zufrieden. Er bedankt sich herzlich, bezahlt seinen Friseurmeister und verlässt den Salon glücklich. Draußen weht der Wind ganz leicht. Auch dieses Gefühl auf dem Kopf mag Paul. Die beste Currywurst. Luca ist ein Koch. Er kocht viele verschiedene Gerichte. Sein bestes Gericht ist Currywurst. Viele sagen, er kocht die beste Currywurst. Deshalb verkauft er sonntags in einem kleinen Stand seine Currywurst. An einem Tag hat er hunderte Kunden. Sie alle wollen Lukas berühmte Currywurst probieren. Eines Tages kommt ein alter Mann zum Stand. Er hat von seinem Sohn von Lukas Currywurst gehört und will sie auch einmal probieren. Der alte Mann bekommt seine Wurst und isst sie. Doch dann steht er auf und beschwert sich, dass die Wurst nicht gut schmeckt. Der alte Mann verlässt den Laden. Er ist sauer auf Luca und gibt dem Stand im Internet eine schlechte Bewertung. Solche Kunden gibt es immer. Luca hat aber auch viele Kunden, die sagen, die Currywurst schmeckt gut und das ist die beste Currywurst, die sie jemals gegessen haben.
Luca freut sich über die vielen freundlichen Kunden. Er bereitet seine Currywurst immer mit Leidenschaft zu. Er ist so glücklich, dass so viele Leute seine Gerichte lieben. Eines Tages kommt sein Vorgesetzter zu ihm und sagt, dass Lukas Currywurst so gut ist, dass es in dem Restaurant nun auch Currywurst geben soll. Luca freut sich, in dem Restaurant Currywurst zubereiten zu dürfen und ist glücklich. Er hat ein gutes Leben und bekommt nun täglich Komplimente wegen seiner tollen Currywurst. Der junge Koch ist glücklich und dankbar. Nun hat sein Restaurant dank ihm 5 Sterne. Luca freut sich. Ahmet aus der Türkei. Ahmet ist ein junger Mann aus der Türkei. Er ist in Deutschland geboren und lebt in der Schweiz. Ahmet ist stolz auf seine Herkunft und besucht jedes Jahr im Sommer die Türkei. Er spricht fließend Deutsch und Türkisch. Sein Vater kommt aus der Türkei und seine Mutter aus Deutschland. Ahmet versteht sich mit den Leuten aus der Türkei sehr gut. Doch auch seine deutschen und schweizerischen Freunde mögen ihn alle sehr. Er ist hilfsbereit und freundlich. Egal, ob an seinem Arbeitsplatz oder bei seinen türkischen Großeltern. Jedes Mal hilft er den anderen. Als Ahmet noch zur Schule gegangen ist, haben sich manche Kinder über ihn wegen seiner Herkunft lustig gemacht. Seine Freunde haben ihn aber immer verteidigt. Irgendwann haben seine Mobber ihn aber bei sich zu Hause besucht und weiter geärgert. Deshalb sind Ahmeds Eltern mit ihm in die Schweiz gezogen. Dort versteht sich Ahmet mit jedem sehr gut. Seine Freunde dort sind immer für ihn da und machen sich nicht über seine Herkunft lustig. Jetzt arbeitet Ahmet in einer kleinen Firma. Dort entwickelt er Webseiten für Firmen. Es gefällt Ahmet sehr. In der Arbeit wird er nicht schlecht behandelt. Dort hat er auch viele türkische Freunde gefunden. Mit ihnen trifft sich Ahmet jeden Samstag. Letzten Sommer sind sie gemeinsam in die Türkei gefahren. Ahmets Freunde, Familie, Nachbarn und Mitarbeiter akzeptieren ihn, so wie er ist, und freuen sich, ihn jeden Tag zu sehen. Auch seine Freundin liebt den stolzen Türken, so wie er ist. Ahmet ist ein freundlicher, stolzer Türke. Er ist das Beispiel für einen perfekten Bürger. Vorrat haben. Okay, Mara, sagt Anna. Wir brauchen einen Vorrat an Essen. Mara sitzt an ihrem Schreibtisch und arbeitet. Jetzt? Fragt sie. Sie ist gerade sehr konzentriert. Jetzt sofort, antwortet Anna. Mara ist verwirrt. Sie schaut von ihrem Computer auf. Warum denn? Fragt sie. Anna nickt. Ihre Augen sind groß. Weil wir kein Essen zu Hause haben. Das ist gefährlich. Wenn jetzt eine Naturkatastrophe passiert, sterben wir. Mara überdreht ihre Augen. Anna ist immer sehr dramatisch. Aber sie hat ein bisschen recht. Darf ich noch eine Stunde arbeiten? Und dann fahren wir gemeinsam in den Supermarkt? Fragt Mara und Anna stimmt zu. 2 Stunden später stehen sie im Aldi. Sie überlegen, was sie am besten kaufen sollen. Die Bohnen sind im Angebot und kosten nur die Hälfte. Deswegen nehmen sie 10 Dosen. Sie kaufen auch Dosenmais, Oliven, Apfelmus und Kichererbsen. Außerdem kaufen sie auch noch Obst in der Dose. Die Tomatensoße dürfen sie auf jeden Fall nicht vergessen. Sie packen 6 Packungen ein. Tatsächlich finden sie auch Dosenbrot. Anna und Mara sind sich sicher, dass es nicht gut schmeckt, aber es hält sehr lange. Das ist praktisch. Sie kaufen auch ein paar Dosen von fertiger Suppe. Es gibt nur ein Problem. Anna und Mara haben keinen Gaskocher zu Hause. Falls es einen Stromausfall gibt, können sie also nicht kochen. Dann müssen sie die Suppe kalt essen. Die beiden Frauen kaufen auch noch ein paar Packungen Nudeln und Reis. Am Ende packen sie auch noch ein paar Flaschen Wasser ein. Wenn es jetzt eine Naturkatastrophe oder einen weniger dramatischen Stromausfall gibt, überleben Anna und Mara zumindest ein paar Tage.
Ein Tag beim Hufschmied. Max ist Hufschmied und hat schon seit vielen Jahren seine eigene Werkstatt. Heute ist ein ganz normaler Arbeitstag für ihn. Max beginnt seinen Tag ganz früh, wenn die Sonne noch nicht richtig aufgegangen ist. Er macht sich frisch, zieht sich seine Arbeitskleidung an und frühstückt eine Kleinigkeit, bevor er in seine Werkstatt aufbricht. In der Werkstatt angekommen, macht Max das Licht an und beginnt seine Werkzeuge und Maschinen vorzubereiten. Er überprüft, ob alles sauber und in gutem Zustand ist und macht sich dann daran, den ersten Huf des Tages zu bearbeiten. Der Huf, den Max bearbeitet, stammt von einem Pferd, das seit einiger Zeit Probleme mit seinen Hufen hat. Max hat schon ein paar Mal versucht, das Problem zu lösen, aber bisher hat sich noch keine Lösung gefunden. Er hofft, dass er heute endlich das Problem lösen kann. Max arbeitet sehr sorgfältig und präzise, denn er weiß, dass die Hufe eines Pferdes sehr wichtig sind. Sie tragen das gesamte Gewicht des Pferdes und müssen daher in perfektem Zustand sein. Max schneidet den Huf sorgfältig und glättet ihn anschließend mit verschiedenen Werkzeugen. Nachdem Max den ersten Huf bearbeitet hat, beginnt er mit dem zweiten und dritten Huf. Auch hier arbeitet er sorgfältig und präzise, um sicherzustellen, dass das Pferd wieder gut laufen kann. Nachdem Max die Hufe des Pferdes bearbeitet hat, beginnt er mit der Pflege der Hufe. Er putzt sie gründlich und trägt Huföl auf, um sie zu schützen und zu pflegen. Als Max mit der Pflege der Hufe fertig ist, reinigt er die Werkstatt. Er wischt den Boden und räumt seine Werkzeuge weg, bevor er sich danach mit der Buchhaltung beschäftigt. Gegen Abend, wenn die Sonne bereits untergegangen ist Max endlich fertig mit seiner Arbeit. Er macht sich auf den Heimweg und ist froh, dass er einen weiteren Tag der Arbeit hinter sich hat. Mit seiner Arbeit erreicht Max, dass Pferde besser laufen können. Seine Arbeit ist für ihn also etwas ganz Besonderes. Pauls Opa. Der 14-jährige Paul hat einen Opa. Er findet ihn sehr toll. Sein Opa James ist Pauls größtes Vorbild. Als der Opa noch jung war, war er bei der Armee. Er hat in einem Krieg für sein Heimatland Großbritannien gekämpft. Dabei hat er viele Menschen gerettet, weshalb er ein Held für viele Menschen ist. Er ist immer ein durchtrainierter, schöner Mann gewesen, den alle Menschen mochten. Auch mit einem Alter von 90 Jahren ist er unglaublich gesund und fit. Paul will so werden wie er. Er ist stolz auf seinen tollen Opa. Paul ist ohne Vater aufgewachsen, weshalb sein Opa seinen Vater ersetzt. Sein Opa ist nicht nur schön und fit, sondern auch sehr klug. Bei Schulaufgaben kann er ihm immer helfen. Er ist früher schon so intelligent gewesen. In der Schule war James schlauer als die meisten seiner Lehrer. James war immer hilfsbereit und für die anderen da. Sein Leben war auch sehr schön, vor allem als er bei seinem Studium in Deutschland seine Frau Maria kennengelernt hatte, war er sehr glücklich. Nach der Zeit in der Armee sind sie endlich zusammen nach Deutschland gezogen und haben eine Familie aufgebaut. In dieser Zeit bekamen sie auch Pauls Vater Jonas. Einige Jahre später ist Paul auf die Welt gekommen. James hat Paul schon immer geliebt und wie einen Sohn behandelt. Paul liebt seinen Opa genauso. James ist bei weitem der beste Opa der ganzen Welt. Grippeimpfung. Kevin ist ein junger Mann aus Berlin. Er ist ein sehr vorsichtiger Mensch. Er wird oft krank und ist generell ein ungesunder Mensch. Im Jahr wird er 4 bis 5 Mal wochenlang krank. Dabei hat er oft hohes Fieber. Die Grippe ist für Kevin das Schlimmste. Das ist der Grund, warum er fast nur noch zu Hause ist. Kevin lässt sich jetzt impfen. Er geht aus seinem Haus hinaus und freut sich, endlich sicherer zu sein. Eine Straße weiter ist der Arzt des Jungen. Bei ihm hat er einen Termin. Er geht in die Praxis
und wird von einer Frau hinter einem Tisch begrüßt. Bei ihr meldet er sich an. Die Frau bittet Kevin, sich hinzusetzen und zu warten. Das tut Kevin auch. Mit ihm sitzen im Wartesaal auch eine Frau mit ihrem Kind, ein älterer Herr, ein Mann mit einem großen Pflaster auf dem Arm und eine Frau in einem Anzug. Kevin ist nach dem älteren Herrn und der Frau mit dem Kind dran. Er geht in den Saal des Arztes und lässt sich impfen. Zuerst hat er Angst vor den Schmerzen, doch dann bemerkt er, dass der Arzt schon fertig ist. Er desinfiziert den Stich und klebt ein kleines Pflaster darauf. Kevin geht glücklich aus dem Zimmer hinaus. Zuerst tut ihm sein Arm für eine kurze Zeit weh, doch dann ist wieder alles gut. Lieber hat Kevin eine halbe Stunde einen schmerzhaften Arm, anstatt 40 Grad Fieber zu haben. Er ist glücklich und freut sich darüber, endlich sicher zu sein. Zwei Kaffee bitte. Jonas will mehr Zeit mit seiner Schwester Hannah verbringen. Er möchte mit ihr einen Kaffee trinken. Also gehen sie in ein Kaffeehaus. Jonas bestellt einen Mokka. Hannah weiß nicht, was sie bestellen soll. Sie ist vorher noch nie in einem Kaffeehaus gewesen. »Was möchtest du trinken?« fragt der Kellner. Hannah schaut sich um. Alle trinken Kaffee. Sie sprechen und lachen laut. Ein Mann liest die Zeitung, ein anderer schaut auf sein Handy. Eine Dame bezahlt ihre Rechnung. Eine andere schimpft mit ihrem Kind. Hannah weiß aber immer noch nicht, was sie bestellen soll. Also hilft ihr Jonas. »Einen Cappuccino für meine Schwester bitte«, sagt er. Die Kaffees werden schnell serviert. Der Kellner lächelt beim Servieren. Hannah nimmt ihren Kaffee aufgeregt und beginnt zu trinken. Sie bemerkt zu spät, dass der Kaffee noch heiß ist. Sie verbrennt ihre Zunge und trinkt einen Schluck Wasser. Das kalte Wasser hilft gegen die Schmerzen. Hannah schaut sich um. Hat jemand gesehen, was passiert ist? Zum Glück hat niemand etwas bemerkt. »Das ist mir peinlich«, sagt sie. Jonas schüttelt den Kopf. »Nein, das ist ganz normal. Ich habe mir gestern auch die Zunge verbrannt.« Der Cappuccino wird kälter und Hannah trinkt ihn. Sie sagt, »Ich wusste nicht, dass mir Kaffee so sehr schmeckt.« Jonas lacht und sagt, »Dann können wir öfter Kaffee trinken gehen.« Beide sind glücklich. Sie hatten heute viel Spaß. Außerdem haben sie gemeinsam Zeit verbracht. Zu Hause erzählt Hannah ihrer Mutter von dem Tag. Die Mutter lacht. Sie findet es super, dass sich ihre Kinder gut verstehen. Geschenke selbst basteln. Alexander hat dieses Jahr nicht viel Geld, um Geschenke zu kaufen. Doch seine Schwester hat schon in 2 Wochen Geburtstag. Also bleibt ihm nur noch die Möglichkeit, selbst Geschenke zu basteln. Alexander überlegt stundenlang und sucht im Internet nach Inspiration. Dann entscheidet er sich dafür, ihr ein Stofftier zu häkeln. Er kauft 3 verschiedene Farben Wolle, Häkelnadeln und einen schönen Korb, in den er später das Geschenk legen wird. Zu Hause angekommen, sucht Alexander nach einem Tutorial für das Stofftier, das er machen will. Schließlich findet er genau das, wonach er gesucht hatte. Eine Anleitung für einen Affen, der eine Banane hält. Seine Schwester liebt Affen, deshalb findet er es sehr passend. Er schaut sich das Video 2-mal an, bevor er versucht, selbst zu häkeln. Er fängt an, hört jedoch nach einer Weile auf und fängt wieder von vorne an. Alexander hat einige Fehler gemacht und es gefällt ihm nicht. Ich kann das besser, ermutigt er sich selbst. Und wieder beginnt er von vorne. Doch diesmal ist das Häkeln um einiges einfacher als am Anfang. Nach fast einer Stunde kann er das fertige Ergebnis betrachten und ist stolz auf sich selbst.
Einen Tag vor dem Geburtstag seiner Schwester beschließt Alexander, dass nur der Affe zu wenig ist. Also sucht er ein Rezept für Brownies aus den Backbüchern seiner Mutter. Er hat alle Zutaten zu Hause und beginnt zu backen. Alexander hat noch nie zuvor allein gebacken. Ich kriege das schon hin. Nach fast 2 Stunden, länger als im Rezept angegeben, sind die Brownies endlich fertig. Er lässt sie noch etwas abkühlen, bevor er sie in eine Box legt. Dann befestigt er noch eine Schleife auf dem Stoffaffen und platziert beides im Korb. Nun ist das selbstgemachte Geschenk fertig. Eine Therme in der Stadt. Elias ist erst seit 4 Wochen mit seiner neuen Freundin Luise zusammen. Er ist sehr verliebt in sie. Sie liegen gerade auf der Couch und schauen einen Film. Auf einmal drückt Luise auf Pause. Wir könnten morgen in die Therme fahren. Es gibt eine in der Stadt. Elias ist sofort nervös. Ich kenne die Therme in der Stadt, sagt er. Dann ist es still. Und? Willst du gehen? Fragt sie ihn. Ihre Augen sind groß. Luise würde sich so freuen. Ich will gehen, aber ich kann nicht, antwortet Elias. Luise ist verwirrt. Sie fragt nach, warum er nicht gehen kann. Ich habe Hausverbot in der Therme. Elias erzählt die Geschichte. Vor ein paar Jahren war er mit 3 Kumpels in der Therme. Sie hatten Schnaps eingepackt und im Café ein paar Bier getrunken. Sie waren betrunken. Dann wollten sie die Rutsche benutzen. Wir wollten alle zusammen rutschen. Der Bademeister hat uns gesagt, dass wir das nicht dürfen. Wir haben es trotzdem gemacht und sind stecken geblieben. Die Mitarbeiter konnten uns erst nach 1 Stunde retten. Deswegen kann ich nicht mit dir in die Therme gehen, erklärt Elias. Er ist traurig. Warum haben Sie das damals gemacht? Ich habe eine Idee, sagt Luise. Am nächsten Tag packen sie ihre Sachen für die Therme. Sie lassen mich nicht hinein, sagt Elias. Er hat nicht recht. Die Leute an der Kasse erkennen ihn nicht. Siehst du? Ich habe es dir gesagt, sagt Luise. Aber kannst du mir eines versprechen? Heute rutschen wir nicht. Elias stimmt lachend zu. Er hat eine tolle Freundin.